Meine lieben Damen und Herren, herzlich willkommen zur Feste Sprache. Die Studentin der Fakultät für Medizin am Rathenschnall möchte das Gedicht von Mosa-Slimien, Weiberg auf Deutsch vertragen. Auf Traubenwetten griechen Weibergschnecke, ihre Runden Jute sie auf dem Buckel schleppen. Nomaden, Galopierten, durch die Steppen, noch ihre Jahrhunderte, Fröchtechen, Gemächtigung. So hat eine jene typische Komplizität erst jedes Affe von probierter Einfachheit. Um gesellschaftliche Erscheinungen zu wirsten, muss die Indienatornacht vergleichen gehen. Du, Christ, wirst du zagen zum Schneckentiere. Das wird dich nicht wenig wundern. Ein gut, ich, Galopiere.